Marla. Marla hat sich nicht wohlgefühlt. Sie ist nach Hause gegangen. Stimmt irgendetwas nicht? Sie sehen so besorgt aus. Ich habe das Gefühl, als ob Sie etwas verbergen würden. Die Welt ist merkwürdig. Jeder Mensch hat sehr viele Facetten in seiner Persönlichkeit. Und jeder versucht, etwas zu verbergen. Ängstige dich nicht. Du solltest dich etwas schlafen legen. Was ist hier nur los? Ohne ein Wort geht Marla einfach. Seine Majestät kann mir nicht sagen, was ihn bewegt. Und es scheint, als ob dieser Mann irgendetwas zu verbergen hätte.